Josie's on a vacation far away I don't wanna lose your love tonight Woo! I ain't gonna have fun left to talk to Oh man, nicht schon wieder einer. Willst du ne Mund-zu-Mund-Beatmung? Aber nicht, dass du mir in den Mund beißt, okay? Tami, du bist zu spät. Schon wieder. Sorry, mir ist ein Hirsch vor die Karre gerannt. Ich kündige dein Arbeitsverhältnis. Arschloch! Weißt du was? Du bist keine Angestellte von Topperjacks mehr! Genieß die Spezialsoße! Die sind alle noch gut. Tauscht einfach die oberen Hälften aus. Puh! Bis dann, Loser! Finde heraus, was du wirklich willst und dann stürz dich drauf. Na los, steigen Sie ein, schöne Frau! Grandma, ich weiß gar nicht, wo ich hinfahre. Ich wollte schon immer zu den Niagara-Fällen. Wie wär's mit nem Bier? Nein! Whisky! Nein! Oh mein Gott! Du bist schwanger! Ich fahr gerade ein Auto! Wir stecken fest! Ich bin kein Schisser! Du bist ein Macher! Wir müssen Sie bitten, mit uns zu kommen. Ach, kommen Sie schon mal. Gehen wir mal. Bleiben Sie! Sind Sie verrückt geworden? Da war ne Biene. Wir sind keine Bienen, Ma'am. Da war ne Biene. Geh runter! Ne? Vorsicht, fliegender Fisch! Das ist ja voll abgefahren! Vielleicht zu abgefahren! Oh Mann, oh, ich hab meine Brille verloren! Amerika, hm? Was hast du je gemacht, das so cool ist? Ich hab gesehen, wie Neil Armstrong auf dem Mond gelandet ist. Mit seinem Fahrrad? Neal! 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 Tag doch mal! Das ist richtig! Ich bin kein Fisch! W Ding! Tja!